Yo, was geht ab? Willkommen bei dem ersten Video auf meinem Kanal. Wir öffnen die Blizzard Legacy Collection. Ich bin ein absoluter Blizzard-Fan und habe diese auch damals geöffnet mit einigen Hobbyboxen. Habe allerdings nur eine einzige nummerierte Karte gezogen und das war hier diese hier zu 99. Ich habe jetzt 4 Hobbyboxen, nicht 4 Hobbyboxen, 4 Blaster. Gucken wir mal, ob wir was ziehen. Ich glaube, die Chancen sind halt wirklich sehr gering, wenn wir hier die Ratios, glaube ich, gucken. Ja, das ist jetzt sind jetzt nicht die krassesten, aber auch die Karten an sich sind sehr schön. Ich bereite das jetzt mal vor, ich mache das auf und wir sehen uns gleich. Also, es fällt mir jetzt mal auf, jetzt kein Pack ist irgendwie sonderlich dick oder so, es sind alle ziemlich gleichmäßig. Aber wir gucken jetzt mal, vielleicht ziehen wir ja irgendwas Cooles. Gehen wir mal rein. Kann sein, dass ich zwischendurch die Aufnahmen 'n bisschen beschleunige, ne, damit es auf TikTok nicht so lange dauert. Aber die Hits gucken wir uns natürlich in Ruhe an. Und hier haben wir die erste Racing-Karte. Dann den Hamster auf Overwatch. Sehr schöne Karten. Sind natürlich alles Blizzard-Spiele, ne, also Overwatch, Lost Vikings et cetera. Der gute Thrall. Das ist StarCraft, ne? Hellbat, ja, das müsste StarCraft sein. Der Phoenix aus StarCraft. Oh, schönes Diablo 3 Art. Und der Butcher. Hier, so sehen die Karten von hinten aus. Weiter geht's ins nächste Pack. Ich entschuldige mich auch schon mal für die Belichtung. Ich habe hier extreme Probleme in dem Zimmer mit Licht. Da müssen wir jetzt leider durch, ne? Aber das sollte uns nicht aufhalten, ein paar schöne Karten uns anzugucken. Magni, Sergeant Hammer, Elise, das ist Hearthstone. Könnte, glaube ich, auch WoW sein. Ultimate Ready, Cassidy. Ja, den guten, den kennt man noch. Die sind nicht nummeriert, ne? Die sind nicht nummeriert. Dann hier die erste Diva-Karte mit rotem Logo. Ich glaube, das heißt aber auch noch nichts. Das ist einfach auch nur so drauf. Fromage, Kerrigan und Mephisto. Wie gesagt, also wenn man Blizzard-Fan ist, also von den Spielen, absolut schöne Designs. Aber ich glaube, es ist sehr schwer, auch was in diesem Pack zu hitten. Also wieder, ich hatte mehrere Hobbyboxen mal aufgemacht und war echt schwer, irgendwas zu hitten. Echo, Anna, oh, Racing-Karte, die gute Magda aus Diablo 3, Thrall, wieder eine Seitenkarte, Asmodan und Varian Wrynn, King of Stormwind. Nice. Anoop, Farah, Tracer, auch wieder eine Hearthstone-Karte. Es ist sehr schwer, hier die Namen zu lesen wegen der Reflexion, aber hier seht ihr Nimsi. Deswegen, ich weiß auch nicht von allen Charakteren die Namen, deswegen und mit dem Licht ist das sehr schwer. Sagara, auch Heroes of the Storm. Dann haben wir hier einen Adepten, wieder ein Hellbat,
Und als letzte Karte wieder Magda. Weiter geht's. Also mir gefallen die Karten super. Qualität ist jetzt auch nicht schlecht, muss man sagen. Es gibt da ein paar mit 'm coolen Foiling und so, aber ja, die muss man erst mal hitten. Aber es geht hier auch eher einfach um die Spiele, ne? Ich verbinde so viel mit den World of Warcraft, alles. Ich habe gefühlt außer die alten Blizzard-Spiele wirklich alles gespielt. StarCraft natürlich noch, Diablo 2 und so habe ich nie wirklich gespielt tatsächlich. Ähm, ja, aber so die anderen Sachen halt, ne? Diablo 3, sage ich mal dann. Ja, auch 'ne schöne Szene aus World of Warcraft. Schöner Boss aus Diablo 3 und auch hier wieder ein Diablo-Charakter. Ah, Gul'dan der Gute, Malfurion, schräge Karte. Und wir haben den ersten Cube. Das sind auch so Dinge in diesem Set hier so kann man so auseinanderbauen und dann kann man daraus so 'n Würfel machen. Habe ich jetzt noch nicht gemacht, interessiert mich jetzt auch noch nicht so viel. Äh, Jaina. Oh, noch 'ne Jaina-Karte. Back to back Jaina. Das ist Jaina, aber das ist Gwen, okay. Dachte grad schon, wir hätten hier 3 Jaina-Karten hintereinander. Und dann Fromage. So, letzte Pack aus dem ersten Blaster. Garrosh, der Gute. Uh, so 'ne Racing-Karte mit dem ich weiß nicht, ob das Logo ist. Heroes of the Storm, glaube ich. Overwatch Mercy. Wieder hier diese Szene. Diesmal mit rotem Logo. Schön. Nova. Wieder ein StarCraft. Und die 3 Schwestern. Vorne dran mit Alleria. Schön. Ich glaube, sie waren Schwestern, ne? Bin mir nicht ziemlich sicher. Das war die erste. Jetzt gehen wir in die zweite Box rein. Mal gucken, was uns da erwartet. Leider bis jetzt noch nichts Großartiges gehittet. Ich weiß auch nicht, wie einfach das ist, aber ich glaube, das ist sehr schwer. Deswegen gehen wir jetzt einfach mal ein bisschen durch. Genießen einfach die Artstyles. Zenjin, sehr schön. Der gute Katka und Heltas. Da geht's. Nächste Pack. Das war der Original Hero aus StarCraft. Nicht StarCraft, aus Heroes of the Storm. Muss mal gucken, dass ich die Karten ein bisschen schräger halte. Murky! Murky, der Gute, hör mal. Weil sonst die Reflexion da halt von dem Licht ein bisschen bescheiden ist. Moira, Ultimate Ready. Blackthorn. Auch ein sehr altes Spiel anscheinend von denen. Der Gute. Saurfang. Kerrigan. Und Atan. Ich hoffe natürlich, dass wir irgendwas hitten an nummerierten Zahlen, aber ich glaube nicht. Also, ich weiß auch gar nicht, was die Chance ist bei dem Set, aber die ist auf jeden Fall bodenlos. Deswegen gucken wir einfach mal.
Tyrael, Medivh, Valeera, schöne Karte, Lurker. Ich glaube, hinten steht dann halt auch immer ein bisschen was zu der Karte, ne? Oder zu der Unit, wo die herkommt oder so. Sieht man halt StarCraft, der Name et cetera. Also, ist schon ganz cool, wenn man halt das Universum mag. Hier haben wir den Lurker noch mal. Schön. Und Archimonde. Weiter geht's. Immer doof, dass da so viele Querformatkarten drin sind. Deswegen äußert die Kamera kurz geleckt ein bisschen. Deathwing, IF, der gute Reaper. Dann haben wir hier nochmal Katka. Oder nur den Namen Sylvanas. Sehr schöne Karte. Bevor sie zur Banshee wurde. Und wir haben als letztes den Marine. Ich glaube, Autos gibt es gar nicht, glaube ich, in dem Set, meine ich. Ich glaube, nummeriert ist wirklich das Klasseste, was man hitten könnte. Ein bisschen schade ist, aber gut. Macht man halt nichts, ne? Sylvanas. Lost Vikings, das ist ein sehr altes Spiel von denen. Ne? Winston. Wir haben auch noch keine Karte gezogen mit irgendwie einem bestimmten speziellen Foiling hier. Die haben wir noch gar nicht gehabt. Garnis. 2, ne, oder? Wanderer. Und Ner'zhul. Also hier ist halt wirklich für jeden Blizzard-Fan-Spiel irgendwas, Spielfan was bei. Von alt bis neu. Weil das jetzt auch schon wieder ein bisschen älter ist. Garrosh. Lucio. Hier haben wir nochmal so ein Würfelteil. Nichts Besonderes, ne? Passt immer wieder mal drin. Illidan. Deathwing. Und Tyrael. Und einen. Hier Tyrael nochmal, ich weiß nicht, ob man den richtig gesehen hat. Und nochmal einen Stalker. So, letzte Booster aus dem zweiten Display. Also der zweiten Blasterbox. Gucken wir mal. Die Lost Vikings. Joanna. Nochmal die Lost Vikings. Genji. Archimonde. Diesmal mit rotem Logo. Hier ein WoW-Charakter. Trollbane. Ich denke vielleicht an Air Warcraft 2 oder sowas, glaube ich. Nicht, dass der in WoW drin vorkam. Diablo. Sehr schönes Design. Diablo 3. Und ein Zealot. Muss man einfach mal sagen, das sieht einfach wunderschön aus, ne? Das ist doch mal was Feines. So, das war die zweite Box. Gehen wir rein in die dritte Box. So, Hanzo, Roadhog,
Malfurion, Valeria. Hier wieder der Original Character für Heroes of the Storm. Diesmal haben wir viele Querformat, ne, Andariel. Weil das ganze Booster jetzt irgendwie Querformat und eine Diablo-Karte. Nochmal der Oldschool Diablo ist das, glaube ich, ne? Diablo 2 Diablo. Der andere war der Diablo 3 Diablo. So, weiter geht's. Ich gehe jetzt nicht mal alle um, weil dauert das Video nachher noch 50 Stunden. Oh, Art of Samwise Morgaine. Die sieht ein bisschen anders aus, die Karte. Aber sehr schöne Karte. Wahrscheinlich auch nicht nummeriert oder ähnliches. Trotzdem auch hier ein bisschen Text dazu. Sehr schöne Karte. Dann haben wir hier Zul'jin, Illidan. Und man muss halt sagen, eine Artworks können sie. Das haben die drauf. Sehr schöne Artworks auf den Karten. Hexa. Mensch, manchmal hat man echt so viele Querformatkarten da drin. Wenn eine wäre, wäre es ja jetzt nicht so schlimm. Aber immer die ganze Zeit hin und her switchen ist jetzt auch nicht so cool. Dann lieber mehr von dem Hochformat. Sigma. Oh, Imperius. Cooler Charakter auf jeden Fall. Sehr cooler Charakter. So, wir nähern uns langsam dem Ende von dem dritten Blaster. Ist noch nichts Großartiges gehittet, außer schöne Artworks. Und ich denke mal, dabei wird es auch bleiben. Immer wenn man wirklich die guten Hitrates haben möchte, muss man in Hobbyboxen oder so rein. Was die Karten an sich nicht schlechter macht, weil wie gesagt, das sind wunderschöne Designs. Qualität ist auch echt gut von den Karten. Sind ein bisschen dünn, muss ich sagen. Also, ja, haben so eine normale Dicke, würde ich sagen. Vielleicht ein bisschen dicker als normale Karten. Nicht so viel Struktur, nur so über dem Logo und so. Aber wie gesagt, es sind einfach schöne Designs. Das ist die halbe Miete. Weiter geht's. Nochmal ein Würfelstück. Mediv. Akimon. Sylvanas. Würde mich halt unnormal über irgendeine nummerierte WoW-Karte freuen. Ne? Die eine Karte, die ich damals gezogen habe, war aus HOTS. Und dann auch nur so ein Hot-Mini-Boss. Also jetzt nichts Besonderes. Aber besser als nichts, weil wie gesagt, ich habe einiges davon geöffnet und ich habe gar nichts gehittet. Also die Hitrates sind auf jeden Fall gering. Muss man einfach sagen, die sind wahrscheinlich sehr gering. Hier noch langsam wiederholen sich die ein oder anderen Artworks. So groß ist das Set, glaube ich, auch nicht. Und das war die dritte Blasterbox. Wir gehen rein in die letzte Box. In der Hoffnung, dass wir vielleicht noch was hitten.
Schöne Szene aus Lost Vikings. Anduin. Coole Rüstung. Malteil, auch ein super cooler Charakter eigentlich. Wal. Arthas, ne? Davon 'ne nummerierte Karte, das wäre der Jackpot. Ich weiß auch gar nicht, welches Karten es alles nummeriert gibt, aber Theron, das wäre halt so 'ne Arthas nummerierte Karte. Das wäre halt schon crazy, ne? So, Alex Strasser, sehr schönes Artwork. Mecha Mal'Ganis, den kennt man aus Hearthstone. Hier Demon Hunter, Rexa, boah, den Cho'Gall, genau, es ist so schwer, die Namen zu lesen, weil die Reflexion bei mir genauso reflektiert wie bei euch. Duriel, Sageras, Baal. Ah, ne, Belial, nicht Baal, Belial. Sorry. So, ich bin mal gespannt, wann die nächsten Sachen kommen, die ich bestellt habe. Ich habe noch Star Wars Blaster und Tops von Marvel Studios noch Blaster bestellt, weil Hobbyboxen sind mir einfach zu teuer, muss ich gestehen. Ich bin halt The Broke Collector. Hier ist der Name Programm. Oh, schönes Kill Jaden Artwork. Sehr, sehr cool. Bin mal gespannt, ob wir dann bei den anderen Boxen was hitten. Solton cool. Grom, Gom. Weiß ich noch aus Diablo 3 damals. Lady Varsh und Anduin Lothar, ne? Ja, genau. Sehr schön. So, wir haben noch 4 Packs. 4 Chancen auf ein bisschen was Schönes. Aber wenn es nicht sein soll, dann soll es halt einfach nicht sein, ne? Schön. Ich hätte halt gerne euch eine Karte irgendwie gezeigt mit ein bisschen fancy, Foiling oder so. Aber das wird wahrscheinlich nicht der Fall. Aber wir haben jetzt hier in dem Pack noch mal 'n paar schöne neue Artworks gehabt. Ja, wenn die Hitrate ein bisschen besser wäre, dann würde es wahrscheinlich auch ein bisschen mehr Spaß aufzumachen, weil nach dem x-ten Pack hast du halt nur noch Duplikate und hoffst eigentlich nur, mal eine andere Karte zu hitten. Das ist halt echt, wie ihr seht, die Hitrate ist jetzt nicht die beste, ne? Aber es sind halt auch nur Hobbyboxen, Blaster. Da machst du halt nix. Probe. Die gute Probe. Backhand. So, Arthas. Soldier 76. Noch mal ein Cube-Teil. Sigma. Boah, sehr schöne Karte. Sehr schön. Tyrande. So. Last Pack Magic von der Blizzard Legacy Collection. Hinten war noch irgendwas. Kommt noch mal was. Von der Dicke her sieht es auf jeden Fall nicht so aus, leider. Aber das ist nicht schlimm, weil wir haben auf jeden Fall einen Haufen schöner Karten bekommen. Aber Last Pack Magic ist Last Pack Magic. Das ist ein starkes Diablo-Design. Lecco Mio. Das ist echt stark.
der Panda. Oh, und damit sind wir durch. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Lasst 'n Follow da, lasst 'n Herz da. Wenn ihr Tipps habt, was ich verbessern könnte, immer her damit. Ich gebe mir Mühe. Das ist so quasi mein Anfang erst. Es folgen noch Produkte. Ich kann nicht versprechen, dass ich jede Woche X Produkte aufmache, weil's halt leider echt teuer ist alles. Aber ich gebe mir Mühe. Ich wünsche euch 'n schönen Tag, viel Spaß und bis zum nächsten Mal. Peace out.